Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum MSI. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein MSI komische Geräusche macht, ist das oft ein Hinweis darauf, dass die Ventilatoren nicht richtig funktionieren. Diese Geräusche entstehen in der Regel durch Staubansammlungen oder defekte Lager. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu Überhitzung und ernsthaften Schäden an deinem Gerät kommen. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, etwas Isopropylalkohol zur Reinigung, ein Mikrofasertuch und neue Ventilatoren, die kompatibel mit deinem MSI sind. Um sicherzustellen, dass du dein Gerät richtig öffnest, beginne damit, alle Schrauben an der Unterseite zu lösen. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort aufzubewahren. Du solltest vorsichtig in die Spalten zwischen dem Gehäuse gehen, um es zu öffnen, ohne das Gehäuse zu beschädigen. Nach dem Öffnen siehst du die Ventilatoren. Überprüfe, ob sie blockiert sind oder ob es sichtbare Schäden gibt. Um die Ventilatoren auszubauen, musst du die Schrauben lösen, die sie halten. Achte darauf, die richtigen Schrauben zu verwenden, denn oft sind sie unterschiedlich lang. Wenn du die Ventilatoren herausnimmst, achte darauf, die Kabel vorsichtig zu trennen, um keine anderen Komponenten zu beschädigen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du die alten Ventilatoren entfernt hast, setze die neuen Ventilatoren an die gleiche Stelle und verbinde die Kabel wieder sorgfältig. Stelle sicher, dass alles fest sitzt, bevor du die Schrauben wieder anbringst. Nachdem du die Reparatur abgeschlossen hast, schließe das Gehäuse sorgfältig, indem du die Schrauben wieder anbringst und darauf achtest, dass nichts im Inneren zurückbleibt. Überprüfe zum Schluss, ob der Laptop ordnungsgemäß funktioniert und ob die Geräusche verschwunden sind. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, solltest du regelmäßig die Lüftungsschlitze deines MSI reinigen und darauf achten, dass sich kein Staub ansammelt. Stelle sicher, dass du deinen Laptop in einer sauberen Umgebung verwendest und überhitzte Bereiche vermeidest. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.